Wir haben jetzt nicht so eine hohe Schwadenentwicklung. So. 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 Das ist ein sehr schönes Blau. Oh ja. Vom Duft her gar nicht schlecht. Das ist ein sehr schönes Blau. Das ist ein sehr schönes Blau. Das ist ein sehr schönes Blau. Ein schöner Mischmarsch. Wir trennen die mal ein bisschen. Gelb ist eine schöne Farbe. Orange ist auch wunderbar. Grün ist sehr tief, dunkel. Der Weiß ist ein wenig. Naja. Vorne habe ich noch einen Flackenrauch rumfliegen. Deutschland vorne. Halsrauch? Mhm. Sehr gut.